herzlich zu diesem Gottesdienst, der unter das Thema "Ein Gerücht geht um" gestellt ist. Der Gottesdienst wurde von einer Gruppe junger Menschen aus unserer Gemeinde vorbereitet und in Form einer gespielten Predigt möchten wir sie ansprechen, in ihrem eigenen Leben Gerüchten entgegenzuwirken. Die Predigt ist in 5 Szenen untergliedert. In einer der Szenen werden wir das Lied 55 auf ihrem Liedblatt singen. Ich möchte Sie daher einladen, kräftig und voller Herzen mitzusingen. Wenn wir nicht gereicht haben, dann bitte ich Sie doch zu zweit in 1 Minuten zu sehen. Heute für ein heißer Sommertag nicht wahr? Oh ja, Sie haben recht. Aber die Arbeit muss ja gemacht werden, nicht wahr? So ist es. Sagen Sie mal, wie geht es eigentlich Ihrem Mann? Der wurde doch neulich erst operiert. Hat er sich dann schon wieder erholt? Von der Operation, ja. Aber Sie wissen ja gar nicht, was uns in der letzten Zeit passiert ist. Wie soll ich denn das verstehen? Mein Mann ist seit dem 31. vom letzten Monat arbeitslos. Unser Häuschen ist noch nicht abbezahlt. Unsere Kinder studieren. Aber zum Glück habe ich noch mal eine Arbeitsstelle. Aber Ihr Mann hat doch eine gute Arbeitsstelle gehabt, denke ich. Ja, das ist richtig, aber leider muss ich die Firma von Kost anmelden. Wie schrecklich. Wissen Sie, es gibt schon viele Ungerechtigkeiten in der Welt. Wie meinen Sie das? Wie ich das meine? Wissen Sie das noch nicht? Sowas. Hier, der Herr Böhme, unser Nachbar, schon seit Jahren arbeitslos, hat schon kein Geld. Der hat sich ein neues Auto geleistet. Das ist nicht wahr. Doch, die Frau Meier sagt sogar, der sei vorgestraft. Bestimmt wieder ein krummes Ding gedreht. Bei solchen Typen weiß man ja nie. Ja, Sie haben schon recht. Wenn man einmal im Eck am Stecken hat, dann trägt man sein ganzes Leben mit sich. Ja, seine Frau, die soll dann sogar noch Trinkerin sein. Man sagt ihr sogar nach, die treibt sie mit anderen Kerlen. Meinen Sie, der Pömer schickt seine Frau auf den Strich? So ungefähr. Ja, so Mist gesehen wird man das ernten, nicht wahr? Ja, aber ich muss jetzt mal weiter, also auf Wiedersehen. Weißt du, was die Leute in der Nachbarschaft über uns erzählen? Ich hätte angeblich wieder ein krummes Ding gedreht. Dich würde ich auf den Strich schicken. Ist das nicht eine böse Verleugnung? Eine Schweinerei ist es, was die Leute über uns sagen. Ich schicke dich auf den Strich. Natürlich, damit wir uns ein neues Auto leisten können, weil ich unfähig bin zu arbeiten. Wer soll auch die Leute wissen, dass wir ein Geld gemacht haben und es uns jetzt finanziell etwas besser geht? Was dich so aufregt, ist da doch nicht als deine Pflicht hinstellt. Und du bleibst dabei ganz ruhig. Warum sollte ich mich auch aufregen? Ich weiß doch, dass es nicht wahr ist. Richter, jeden Sonntag sitzen sie in der ersten Reihe in der Kirche. Sonntag für Sonntag beflecken sie mit ihrer Heuchelei die Kirchenbänke. Ich habe keine Lust mehr zu leben. Am liebsten würde ich mich auf der Stelle umbringen, nur weil ich in meinem armseligen Leben eine Zeit lang ganz unten war und mich abseits dieser Gesellschaft befand. Die damals am Pastor, der hat dir doch damals auch geholfen. Meinst du? Ja. Ja, rein.
Setzen Sie sich das hin. Ja, sagt mir ganz aus. Herr Pastor, es gibt wirklich eine große Ungerechtigkeit in der Welt. Jetzt habe ich endlich mein Leben so einigermaßen in den Griff bekommen, dank Ihrer Hilfe, habe eine liebe, verständnisvolle Frau gefunden und fühle mich für einen Augenblick auch glücklich. Nun habe ich den Eindruck, als gönnten mir andere Leute dieses Glück nicht. Uns geht es ja auch materiell wieder besser dank eines geldgewinnenden Lotteriespiels. Wir konnten uns auch wieder ein kleines neues Auto leisten und einiges mehr. Jetzt sagen die Leute, ich hätte wieder ein krummes Ding gedreht und meine Frau würde ich auf den Strich schieben. Ich habe schon wegen meiner Folgestrafung genug Schwierigkeiten, einen Arbeitsplatz zu finden, obwohl ich mich schon seit 10 Jahren darum bemühe. Ja, wer einmal in seinem Leben gestrauchelt ist, der wird in dieser Gesellschaft nicht mehr akzeptiert, auch wenn man sich geändert hat. Immer und immer wieder muss ich gegen die Vorurteile, die mich behaften, angehen. Am liebsten würde ich mir das Leben nehmen. Ich kann halt nicht mehr. Herr Böhmer, ich kann Ihre Gefühle gut verstehen, dass Sie jetzt bereit wären, alles in die Ecke zu schmeißen. Ich kann Ihnen aber aus eigener Erfahrung sagen, dass es sich nicht lohnt. Die Menschen, die gesamte Welt, verdienen es einfach nicht, dass man sich für sie opfert und ihretwegen sich das Leben nehmen will. Menschen, die solch ein Geschwätz verbreiten, sind meistens, in den meisten Fällen, in ihrem eigenen Leben und mit der gesamten Welt unzufrieden. Übertragen das auf ihre anderen, auf ihre Nächsten. Das Problem mit der Gerechtigkeit und Ungerechtigkeit ist so alt wie die Menschheit selbst. Wissen Sie, bevor ich mich entschloss, Pastor zu werden, studierte ich 4 Semester Jura. Während dieser Zeit musste ich feststellen, dass Recht und Gerechtigkeit 2 verschiedene Dinge sind. Wer meint, die Gerechtigkeit in der Rechtswissenschaft zu finden, der irrt gewaltig. Die Bedeutung von Gerechtigkeit habe ich erst im Laufe des Theologiestudiums erfahren können. Herr Pastor, warum haben Sie dann nicht gleich Theologie studiert? Tja, ich war damals auf der Suche nach Gerechtigkeit und glaubte sie im Studium der Rechtswissenschaft wieder zu entdecken. Aber das war schier ein Irrtum. Warum haben die einen viel und die anderen wenig? Warum geht es den einen gut und den anderen wiederum schlecht? In der Rechtswissenschaft finden Sie auf diese Fragen keine Antwort. Die Antwort fand ich erst beim Lesen der Bibel. Die Erfahrungen der Menschen über Jahrtausende hin gesammelt gaben mir im Kompakten ein Bild von Gerechtigkeit. Und von der Botschaft Jesu war ich damals auch so gefangen genommen, dass ich glaubte, dass seine Botschaft die Herzen der Menschen verändern könnte, wenn sie vernehmen im Gottesdienst oder sonst wo. Dass die Menschen doch mehr Gerechtigkeit, mehr Friedfertigkeit, mehr Gewaltlosigkeit und Nächstenliebe doch praktizieren müssten. Heute, nach gut 20 Jahren Diensterfahrung und Zusatzstudium der Psychologie, weiß ich, dass es nicht so ist. Gerade die Psychologie lehrt mich, dass der Mensch ein zerrissenes Wesen ist. Und gerade die Zwiespältigkeit des Menschen macht es unmöglich, dass wir in dieser Welt friedlich, gewaltlos und gerecht miteinander umgehen können. Die Menschen, die im guten Leben unter die Räder kommen und gekommen sind, bekommen es am meisten zu spüren. Solange die Menschen sich nicht öffnen, kann Gott auch diese Eigenschaften nicht in unser Herzen legen.
Solange wir Menschen, die sie erfüllen, Schwierigkeiten haben, sich in ihrem Leben zu bewegen, ist es eine Wahrheit, auch wenn diese Wahrheit schmerzlich ist. Sie ist aber dennoch realistisch. Nun, Herr Böhmann, lassen Sie nicht zu den Kopf hängen. Das Leben geht weiter. Jeder von uns geht mal irgendwann in seinem Leben ein Stück durch die Hölle. Und ich mache Ihnen einen Vorschlag, kommen Sie doch mal nächste Woche mit Ihrer Frau zu einer Tasse Kaffee zu mir. Da können wir halt in Ruhe noch mal reden. Ich habe noch viel zu tun. Und vielleicht kann ich ja mal das Thema Gerüchte irgendwann im Gottesdienst mal aufgreifen. Ich danke Ihnen für das Gespräch und die Einladung zum Kaffee, den ich Ihnen anhabe. Herr Böhmann, schön, dass Sie eine Frau haben. Nun, ja, gut. Wiedersehen. Wiedersehen. Liebe Gemeinde, ich möchte heute Morgen über Gerüchte und was es mit ihnen auf sich hat, reden. Gerüchte, wie sie entstehen und welche Folgen sie mit sich bringen. Und als Grundlage hierzu möchte ich unter anderem das Bild, das Gerücht von A. Paul Weber verwenden. Ein Gerücht ist etwas, was allgemein weitererzählen wird, ohne dass es als wahr erwiesen ist. Also ist ein Gerücht eine Unwahrheit. Unwahrheiten, Gerüchte belasten unser Umgang miteinander und können Menschen quälen, können Menschen Verzweiflung bringen, wie es der Fall eines Mannes uns zeigt, der von übler Nachrede derart verfolgt wird, sodass er darunter leidet, nur weil er in seinem armseligen Leben schon genug ausgegrenzt, abgelehnt und herumgestoßen wurde, weil sein Leben nicht auf dem Pfad der Tugend verlaufen ist. Ist es uns erlaubt, aufgrund dieser Tatsache über das Leben dieser Person zu richten? Kennen wir überhaupt die Zusammenhänge, warum diese Person so eine Lebensgeschichte hat? Vielleicht sind wir auch einfach zu bequem, nach den Zusammenhängen zu fragen und uns deshalb auf das Geschwätz der anderen verlassen. Oder geschieht es aus Neid und Eifersucht, dass wir aus diesem Grunde einer Antwort böswilliger Verleumdung bedienen? Aber lassen Sie uns doch mal einen Blick auf das Bild von Weber werfen und uns darüber Gedanken machen, wie Weber das Gerücht darstellt. Wie ein Monstrum von einer Art, einer Schlange, schlängelt es sich durch die Straßen und wird dabei immer größer und größer. Ihr Körper hat einen menschenähnlichen Kopf, der mit großen Ohren ausgestattet ist
die fähig sind, alles zu hören. Aber sehen kann das Gerücht nicht, denn das Glas seiner Brille ist blind und somit besitzt es nicht die Fähigkeit, genau zu sehen, was die Wahrheit ist. Der Rumpf ist mit vielen kleinen Augen gesät, die in verschiedene Richtungen blicken. Man hat den Eindruck, als würden die kleinen Wesen von den Augen regelrecht angezogen werden. Und es hat den Anschein, als freuen sich die kleinen Wesen endlich am Gerücht teilzuhaben. Wir sehen noch viele, die sich aus den Fenstern gierig und flüstern dem Gerücht entgegenstrecken. Ist unser Verhalten nicht ähnlich? Geht es uns nicht genauso, wie es den kleinen Wesen auf der Welt geht? Strecken wir uns nicht auch den Gerüchten, dem Geschwätz auf der Straße entgegen? Haben wir nicht Freude daran, endlich mitreden zu können, ohne uns etwas daraus zu machen, ob es der Wahrheit entspricht oder nicht? Ohne uns einen Gedanken zu machen, ob das Gerede einem Menschen schaden könnte? Wenn wir nun den Mut gewinnen könnten, erst einmal nach der Wahrheit zu fragen, dann könnten wir wahrhaftig eine Menge Leid untereinander verhindern. Wir müssen uns da nicht die Heuchler anspucken lassen. Unser Umgang miteinander wäre somit ehrlicher und aufrichtiger und manch ein Streit könnte vermieden werden. Ich möchte Ihnen an dieser Stelle eine kleine Geschichte erzählen. Sie trägt die Überschrift Die 3 Siege. Aufgeregt kam jemand zu Sokrates gelaufen. Höre, Sokrates, das muss ich dir erzählen, wie dein Freund. Halt ein, unterbrach ihn der Weise. Hast du das, was du mir erzählen willst, durch die 3 Siebe geschrieben? 3 Siebe? Fragte der andere voll Verwunderung. Ja, antwortete 3 Siebe. Lass sehen, ob das, was du mir erzählen willst, durch die 3 Siebe hindurchgeht. Das erste Sieb ist die Wahrheit. Hast du alles, was du mir erzählen willst, geprüft, ob es wahr ist? Nein, ich höre es erzählen und so, aber sicher hast du es mit dem zweiten Sieb geprüft. Es ist das Sieb der Güte. Ist das, was du mir erzählen willst, wenn schon nicht als wahr erwiesen, wenigstens gut? Zögernd sagte der andere, nein, das nicht, im Gegenteil. Dann unterbrach ihn der Weise. Lass uns auch das 3. Sieb noch anwenden und lass uns fragen, ob es nötig ist, mir das zu erzählen, was dich so erregt. Notwendig nur nicht gerade. Also lächelte Sokrates, wenn das, was du mir erzählen willst, weder wahr noch gut noch notwendig ist, so lass es begraben sein und belaste dich und mich nicht damit. Eine interessante und zugleich nachdenkliche Geschichte. Nur wer praktiziert das, wovon die Geschichte spricht? Man könnte den Eindruck haben, als sei der Inhalt dieser Geschichte utopisch und passen nicht in unsere Welt der vorgegebenen Wichtigkeiten. Weil unsere Welt nach ganz anderen Spielen abläuft. Da wird ohne Not zu werden belohnt und betrogen und keiner scheint sich darum zu kümmern, welche Folgen dieses Verhalten mit sich bringt. In der Politik, in der Gesellschaft und sogar im Bereich der Religion finden wir die Spur derartigen Verhaltens wieder. Ich habe den leisen Verdacht, dass Gerüchte etwas Heimliches, etwas Geheimnisvolles an sich haben,
und dass wir uns immer und immer wieder auf sie einlassen. Vielleicht gehört es aber auch zu unserem Wesen, dass wir so manches blindlings glauben, ohne genau zu wissen, ob es uns als wahr erscheint oder nicht. Gerade im Bereich der Religion ist mir dieses Verhalten besonders aufgefallen. Statt unser eigenes Wesen religiös sprechen zu lassen, schenken wir eher den Aussagen einer konstituierten, etablierten und bürokratisierten Kirche den Glauben. Das eigene Ich im religiösen Sinne mit seinen Erfahrungen und seinen Träumen wird derartig verleugnet und verdrängt, sodass es dann nicht verwunderlich ist, dass im Raum unserer Kirche eine spirituelle Einheit entsteht. Von daher wird uns die Möglichkeit genommen, unser eigenes Ich zu erfahren und die Botschaft Jesu Christi so anzunehmen und weiterzugeben, wie sie gemeint ist. Vielleicht wäre es eine Möglichkeit, die Mauer der Gerüchte einzureißen und der Wahrheit in unserem Leben Raum zu geben, wenn wir unser eigenes Ich erfahren hätten. Wir bräuchten dann unsere Mitmenschen nicht mehr zu belügen, zu betrügen, auszugrenzen und abzulehnen, weil sie nicht in das Bild, das wir von ihnen haben, passen. Wir können annehmen, dass Sokrates, der Philosoph, diesen Schritt in die richtige Richtung schon vor ca. 2300 Jahren gewagt hat. Der Friede Gottes, der höher ist als alle Vernunft, bewahre eure Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen. Tschüss.